So wie Russland seine Bären hat, hat China seine Pandas. Vertrauliche Daten werden mittlerweile selten durch Einzelhacker und viel häufiger durch gezielte Angriffe gestohlen. Hackerangriffe häufig von fremden Regierungen. Die iSoon-Leaks enthüllen wohl genau das für eine der bekanntesten staatlichen Hacking-Gruppen Chinas. Kein Server, kein Smartphone ist sicher. Doch es ist ein bisschen anders, als wir vielleicht dachten. APT41 sind allem Anschein nach keine staatlichen Militärhacker, sondern ein chinesisches Unternehmen, ausgestattet mit fortschrittlichen Hacking-Tools, Zugriff auf Windows, Mac, iOS, das wie eine Cyber-Söldner-Armee arbeitet, mit staatlicher Bezahlung. Weltweit sind fremde Regierungen das Ziel. Das Ziel ganz konkret: Informationen von unschätzbarem Wert stehlen, um Wirtschaft, Infrastruktur, ja sogar unseren Alltag zu manipulieren. Heute geht es wohl um den beeindruckendsten Leak, den wir je über chinesische staatliche Hacker bekommen haben. Heute geht es um die iSoon-Daten. Am 18. Februar ist auf GitHub ein Verzeichnis mit dem Namen iSoon aufgetaucht. Darin enthalten sind genutzte Hackerangriffe, private Chats und Verbindungen des chinesischen Unternehmens iSoon, auch Anshun Information genannt. Schnell ist klar, das Unternehmen ist vor allem, aber nicht ausschließlich, ein Vertragspartner des chinesischen Ministeriums für öffentliche Sicherheit mit der Spezialisierung im Bereich Penetration Testing Research, aka Hacking. Das Ministerium, für das sie häufig gearbeitet haben, wird online häufig verglichen mit dem russischen FSB, dem britischen MI5 oder dem deutschen BND, also ein Geheimdienst. Ihr könnt verstehen, wie signifikant solch ein Leak ist. Manche haben ihn mit den Ausmaßen vom Snowden-Leak oder dem der Shadow Brokers verglichen. Und hoffen wir mal, dass es definitiv nicht letzterer ist, sonst fahre ich morgen meinen PC nicht mehr hoch. Dass aber eine externe Firma beauftragt wird, das zeigt einige spannende Details. Beispielsweise, dass sie gar nicht mal so gut bezahlt wurden. Der Leak ist voll von internen Gesprächen von Mitarbeitern, die sich über schlechte Arbeitsbedingungen beschweren, über Sexismus am Arbeitsplatz und über lange Arbeitszeiten. Der Durchschnittslohn betrug gerade mal $1000 im Monat, was sogar für chinesische Verhältnisse sehr wenig ist, sagt Adam Cozy, ein ehemaliger FBI-Analyst in einem Interview. Einer hat sogar nur $277 im Monat bekommen, was unterirdisch wenig ist. Es könnte also sogar gut sein, dass die Veröffentlichung von einem ehemaligen oder sogar aktuellen Mitarbeiter durchgeführt wurde, der sehr unzufrieden war. Sie beschweren sich auch über Nachtschichten und über gottlose Überstunden. Ein Problem, das denke ich sehr viele von euch kennen. Und dann wird es natürlich auch sehr schwer, sich zu erholen. Mal ehrlich, wer von uns hat Probleme, nach einem langen Tag vor dem Rechner abzuschalten? Ich auf jeden Fall. Meine Augen waren oft müde und einen erholsamen Schlaf zu kriegen, ist manchmal eine wirkliche Challenge gewesen. Aber Leute, das hat sich geändert. Vor kurzem hat sich Emma Matratze bei mir gemeldet und ich durfte ihre Kissen und einen Matratzentopper testen. Anfangs war ich ein bisschen skeptisch. Ich meine, Kissen sind ja Kissen, ne? Falsch gedacht. Die Emma-Kissen sind einfach Next Level. Dieses anpassungsfähige Memory Foam Material, diese Airgrid-Technologie, irgendwie ist das richtig geil für meinen Kopf und Nacken. Ich merke da einen wirklichen Unterschied in meiner Schlafqualität. Und der Matratzentopper, auch den will ich nicht mehr missen. Der Vergleich zu einer Wolke ist nicht ganz unpassend. Vor allem, weil ich so ein Hitzkopf bin und am liebsten eine extra Kühlung beim Schlafen um mich drum hätte. Was mit dem kühlenden Schaum jetzt endlich geht. Wir verbringen so viel Zeit in sitzender Position. Da ist eben eine optimale Unterstützung für die Wirbelsäule im Schlaf super wichtig, um Rückenschmerzen und Verspannungen, Volkskrankheit von Informatikern, vorzubeugen. Wenn ihr also euren Schlaf aufrüsten wollt, dann checkt mit dem Link in der Beschreibung Emma Matratze einmal aus, denn die haben gerade Ostersale, wo das Flauschkissen und der Premium-Topper 50% reduziert sind. Und was ihr vielleicht nicht wusstet, Morpheus ist der griechische Gott der Träume. Passend dazu spart ihr mit meinem Code MorpheusDreams, kein Witz, sogar nochmal 5% bei eurer Bestellung. Also wenn nicht jetzt, wann dann? Auf geht's! Aber diese Arbeitsbedingungen zeigen eines: Keine hochbezahlten Überflieger mit staatlicher Anstellung leiten die Angriffe, sondern Firmen, die wie auch in Deutschland sich bei der Regierung ganz regulär bewerben müssen und dadurch eben miteinander konkurrieren.
Gerade mal 55.000 $ war die umgerechnete Bezahlung für einen erfolgreichen Hackerangriff auf das vietnamesische Wirtschaftsministerium. Das ist ein derart kompetitiver Preis, dass man sehen kann, wie viele Firmen es speziell dafür, für das Hacking, in China gibt bzw. geben muss, die so eine Dienstleistung für den chinesischen Staat anbieten. Und trotz der Dumpingpreise hat iSoon eine gewisse Liste an Opfern. Darunter sind demokratische Organisationen in Hongkong, Mitglieder von ethnischen Minoritäten und mindestens 14 weitere Regierungsbehörden, vor allem in Asien, aber auch in Frankreich zum Beispiel. Allein von Indien stammen knapp 100 GB an Daten über Immigranten. Und aus Südkorea hat man 3 Terabyte von dortigen Telefonanbietern erhalten. Und natürlich ist Taiwan auch dabei, über das China natürlich Anspruch erhebt. Aber tatsächlich waren unter iSoons Zielen nicht nur asiatische Regierungen und Firmen, in den Leaks befindet sich auch eine Aussage, dass Daten der NATO im Jahr 2022 verkauft wurden bzw. werden sollten. Leider wissen wir nicht so ganz genau, woher sie stammen oder was darin enthalten ist, nur dass die Daten verkauft wurden. Der Analyst, der sich als erstes um diese ganzen Informationen gekümmert hat, hat allerdings auch schon eine Nachricht erhalten, dass es sich wohl um Jens Stoltenberg, Generalsekretär der NATO, handeln könnte. Ob das jetzt stimmt, das weiß man aber natürlich nicht so genau. Aber auch interne Chats aus dem Leak handeln von Stoltenberg. Allerdings sagt der zweite Geschäftspartner, was ihr für wertvoll erachtet, sehen andere als nicht ganz so wertvoll an. Shots fired. Sie seien richtig knapp bei Kasse. Geld scheint also ein wiederkehrendes, wichtiges Motiv zu sein. Aber auch Daten von einzelnen Menschen wurden angefragt. Daten von Social Media Accounts, für die zusammengerechnet mehr als eine $250.000 bezahlt wurden. Ihr könnt euch dann vorstellen, wie viele das dann waren, wenn wir anderweitig ganz andere Preise haben. Doch wie haben sie das eigentlich gemacht? Die vielen Angriffe, die man nun bestätigt hat, lassen einen Schluss zu. iSoon steht in Verbindung oder ist tatsächlich APT41 oder auch Wicked Panda genannt. Eine doch recht bekannte Hacking-Gruppe. APT steht für Advanced Persistent Threat, also sowas wie, das sind keine Noobs, die machen das hauptberuflich. Und wurde ironischerweise sogar für das Marketing von iSoon gegenüber Vertragspartnern genutzt. Chinesische APTs sind jetzt keine Seltenheit und Wicked Panda ist nicht die krasseste aller Gruppen, von der man je gehört hat. Sie sind ohne Zweifel der schlechteste Pirat, von dem ich je gehört habe. Aber ihr habt von mir gehört. Was technisches Know-how angeht, spielt Wicked Panda allerdings durchaus im Mittelfeld, ebenso was die Ressourcen angeht. Das hat man zumindest bisher angenommen. Hier jetzt zu hören, wie unterfinanziert die eigentlich sind, wirft dann doch ein beeindruckendes Licht auf die Branche. Und dennoch, Wicked Panda ist eher nur im asiatischen Raum vertreten. APT10 oder Stone Panda beispielsweise sind das nicht, die sind weltweit unterwegs. APT27 oder Emissary Panda, im Gegensatz zu Wicked Panda, ist eher spezialisiert auf ganz wenige Ziele, dafür aber häufig mit militärischem Zusammenhang. Und Mustang Panda beispielsweise ist berühmt geworden für eine spezielle Malware, die sie erstellt haben. Wicked Panda, also die jetzt enthüllte Firma iSoon, ist also eher ein Allrounder, der, wenn die Ressourcen mal knapp werden, sich auch definitiv nicht scheut, seine finanziellen Mittel mit Erpressung und Datenklau zu verbessern. Wir wissen nun aber, wie das gesamte Game läuft, sagen wir mal. Die Gruppen konkurrieren um die Bezahlung und müssen dafür liefern. Diese Einschätzung und auch die Zuordnung von Wicked Panda und iSoon, das kann man herauslesen anhand der Tools, die sie benutzen, anhand der Art, wie sie vorgehen und anhand der Analysen, die man von ihren technischen Tools durchgeführt hat. Ihr könnt in dieser Liste sehen, dass das definitiv alles keine kleine Operation ist. Und in der Tat, was man aus den ganzen Chats herausfinden konnte, hat iSoon wohl ganze 70 Mitarbeiter, die einem quasi geregelten Alltag nachgehen. Sogar Glücksspielwetten und Mahjong sind ihr Alltag und darüber unterhalten sie sich. Und das einfach so neben Angriffen, die manchen ordentlich Kopfzerbrechen bereiten. Ein spannender Teil des Leaks verrät, dass die Hacker wohl eine Schwachstelle in Twitter ausnutzen konnten,
um einen Account vollständig zu übernehmen. Dazu war nur eine einzige Twitter-Direktnachricht nötig, in der ein Link enthalten war und auf den das Opfer dann klicken musste. Das Twitter-Tool hat dafür zunächst einmal China-kritische Stimmen auf Twitter gesucht und anschließend wurde versucht, mit dem Hack ihre Accounts zu übernehmen, um beispielsweise E-Mails oder Telefondaten zu erhalten. Die sind ja bei Twitter intern hinterlegt. Die wanderten dann an das chinesische Ministerium. Dafür gab es dann noch ein weiteres Tool, das ebenfalls an das Ministerium verkauft wurde. Ein E-Mail-Analyseprogramm. Terabytes an gestohlenen E-Mails inklusive Anhängen konnten damit automatisiert durchsucht werden, egal welche Sprache übrigens. Dadurch konnte man aber auch herausfinden, wer mit wem was hat. Ja? Man kann also eine sogenannte Relationship Map oder eine Beziehungskarte aufbauen. Steht ihr in Verbindung zu Aktivisten in Hongkong, dann ist das schwierig oder eher interessant für das Ministerium. Da gibt es in der Data Science sehr viele schöne Karten, um sowas zu veranschaulichen. Und für solche interessanten Individuen hat iSoon auch direkt sein nächstes Produkt im Angebot. Die Auto-Hacking-Plattform. Wisst ihr, mir dreht sich da immer ein bisschen der Magen um, denn beim Pentesting, also dem Auftragshacking, unterscheidet man zwischen automatisierten Aufträgen und wirklich manuellen Aufträgen. Automatisiert geht man einmal mit den ganzen Tools und Programmen über ein Ziel drüber und hofft einfach, dass man was findet. Falls nein, ist hier schon Game Over. Beim manuellen Angriff geht das aber viel, viel besser und detaillierter. Man untersucht die Systeme, man baut eigene Lösungen wirklich nur für dieses eine Ziel. Da steckt richtig viel Arbeit drin, aber dadurch wird es natürlich auch sehr viel teurer. Dass wir bei iSoon so eine automatische Plattform sehen, das wundert mich jetzt nicht unbedingt, so günstig wie die eben ihre Services anbieten müssen. Diese automatisierte Plattform baut Phishing-Websites, also Websites, die genauso aussehen wie beispielsweise das echte YouTube, aber eure Login-Daten natürlich nicht an YouTube senden, sondern direkt an die Hacker. Die Seite verfasst automatisch E-Mails oder Nachrichten, die an die Ziele geschickt werden. Und klar, das ominöse, bösartige Microsoft Word-Dokument, das darf natürlich auch nicht fehlen. Sie erstellt auch automatisch Malware, die, wenn sie mal auf dem System ist, den Hackern vollen Zugriff auf euer Handy oder euren PC gibt. Die können dann zuschauen, was auch immer ihr tut. Und ja, Android, aber auch Mac, Windows und iOS werden allesamt explizit genannt. Damit hat iSoon eine Art vollständige Pipeline, um Personen zu hacken. Finde auf Twitter oder anderen Social Media Plattformen Bedrohung, was eine Bedrohung ist, definiert dann natürlich der Geheimdienst. Anschließend hacke sein Konto, um Telefon und E-Mail zu erlangen. Dann installiere einen Trojaner und wisse alles über ihn. Aber da gibt es eine große Problematik. Wie kommt denn eigentlich der Trojaner auf das System drauf? In Filmen ist das oft so ein "Ich bin drin". Das ist ja einfach. Moment. Aber in der Praxis ist das genau der entscheidende Punkt. Entweder der Hacker hat einen sogenannten Exploit, er kann sich also wirklich in die Software reinhacken, oder er muss es halt irgendwie anders versuchen, meistens durch Social Engineering, indem er die Opfer dazu motiviert, das Ding zu installieren. Der Punkt mit den Exploits ist allerdings, es ist wahnsinnig schwer, sowas zu finden und dauert wirklich, wirklich lang. Das, was iSoon für Twitter nutzt, ist so etwas. Sie können den Account übernehmen, trotz Zwei-Faktor-Authentifikation, obwohl das Ziel nur auf einen einzigen Link klickt. Das ist sehr selten der Fall. Solche Exploits sind eigentlich unfassbar teuer, wenn überhaupt verfügbar. Windows zahlt bis zu $1 Million, wenn es wirklich drastisch ist und sowas machbar ist. Chrome bis zu einer halben Million. Und mobil sind solche Zahlungen sogar noch höher. Wenn jemand so etwas bei Android findet, bekommt man von Google bis zu $2,5 Millionen. Bei Apple sind es bis zu 2 Millionen. Gerade bei APT41 ist zwar gelegentlich vorgekommen, dass sie Exploits benutzen, aber meist nicht so gefährliche, sondern einfachere, mit denen man vielleicht nicht das gesamte Handy einfach so übernehmen kann, ohne irgendwas zu tun. Beispielsweise haben wir das hier. Haben Sie es geschafft, eine bösartige App auf einem iPhone zu installieren, soll es möglich sein, auch ohne Jailbreak GPS-Daten, Kontakte, Hardware-Informationen, Dateien und sogar Mikrofondaten in Echtzeit zu stehlen. Das sollte eigentlich mit modernen Smartphones nicht mehr möglich sein, wenn der Benutzer eben nicht alle Rechte dafür vergibt. Aber trotzdem muss der Benutzer erstmal freiwillig seine App installieren und das gilt natürlich auch für Android.
SMS, Kontakte, Anrufe, selbst Browserverlauf, Echtzeit-Mikrofonaufnahmen, Kamera und Bildschirmübertragung, das soll alles möglich gewesen sein. Auch das sollte eigentlich ohne Exploit nicht einfach so geben, außer natürlich der Benutzer vergibt die Rechte an die App. Aber trotzdem muss der Benutzer selbst die App installieren. Das ist natürlich trotzdem schlimm und sollte so nicht gehen, ist aber eben natürlich trotzdem basierend auf einem menschlichen Fehler, also Social Engineering. Das kurioseste Hacking-Tool ist allerdings ein Gadget, ein Hacking-Gerät, das so aussieht wie eine Xiaomi Powerbank. Wenn man es auspackt, ist es allerdings doch ein kleines bisschen mehr als nur eine Powerbank, denn diese Platine ist da noch drin. Es wurde genutzt, um Wi-Fi-Passwörter zu cracken und einige Netzwerkangriffe durchzuführen. Für solche Angriffe müssen Hacker aber wirklich physisch vor Ort sein und sie dort durchführen. Euer Wi-Fi reicht ja nicht bis China, oder? Klar, dass das dann also keine gewöhnlichen Wi-Fi-Netze mehr sind, sondern richtig wichtige Hochkaräter. Und was macht man damit? Tja, eigentlich gar nicht so viel. Man versucht auch damit nur Menschen zu einem Fehler motivieren, denn das braucht es auch, wenn ein Hacker in eurem Wi-Fi-Netz ist, noch immer. Aber dazu mache ich ein anderes Video. Es wird jedoch noch ein anderes Wi-Fi-Hacking-Gerät vermarktet. Ein Gerät, das sich über Wi-Fi in Android-Handys reinhacken kann. Wenn man es erfolgreich nutzt, dann soll es sogar einfach so Kontakte, SMS und sogar Dateien auf dem Android-Gerät auslesen. Und das ist krass. Und auch das wäre etwas komplett Neues, das so niemand erklären kann, wie das möglich ist. Ich denke, es wird hier einiges klar. Hackerfirmen im Auftrag des Staates sind in China keine Seltenheit, aber sie sind keine außergewöhnlichen, unerwarteten Genies mit tausenden Angestellten. Es sind ganz normale Menschen, die sich über niedrige Löhne und den harten Wettbewerb beschweren, über schlechte Arbeitsbedingungen unterhalten und sogar Glücksspiel betreiben. Ja, sie haben sehr fortschrittliche Tools, von denen wir definitiv noch nicht wissen, wie das alles gehen soll. Die meisten Firmen, die betroffen sind, haben dazu bislang kein Interview gegeben, untersuchen das aber wahrscheinlich. Aber auch sie nutzen, wie übrigens auch unser Staatstrojaner, die ganz klassischen Mittel des Hackings. Die menschliche Schwachstelle und alle Informationen, die wir einfach so preisgeben. Das gepaart mit einigen technischen Exploits und es ist möglich, eine gigantische Datenbank an Informationen über potenzielle Bedrohungen anzulegen. Allerdings wird auch klar, wenn wir uns so schützen, wie wir es gelernt haben, dann haben sogar chinesische staatliche Hacker meist wenig Möglichkeiten, uns Schaden zuzufügen. Denn dann wird es dem Auftraggeber einfach zu teuer. Außer natürlich, wir lassen sie. Was meint ihr? Was können wir am besten tun? Oder was tut ihr vielleicht schon, was andere sich abschauen sollen? Schreibt das mal gerne für alle in die Kommentare.